Mit Hilfe von Mechanismen können wir schnell verschiedene Sonne- und Himmel-Einstellungen austesten. Wenn wir eine präzisere Steuerung benötigen, können wir das Anpassungsmenü verwenden. Fahre über das Gerät, halte L1 gedrückt und brücke die Quadrat-Taste für das Anpassungsmenü. Das Sonne- und Himmel-Anpassungsmenü besteht aus zwei Seiten, eine für die Sonne und eine für den Himmel. Auf der ersten Seite siehst du die Sonneneigenschaften. Hier sind alle Einstellungen, die wir mit dem Mechanismus vorgenommen haben, und ein paar Optionen, die es nur im Anpassungsmenü gibt. Sichtbarkeit der Sonne legt fest, ob die Sonne sichtbar ist. Mit Schattenwerfen steuerst du, ob ihr Licht Schatten wirft. Wir erstellen einen Nachthimmel. Wähle Sichtbarkeit der Sonne ab. Das ist die Schaltfläche mit dem Auge-Symbol. Wird die Sonne verborgen, ist sie damit nicht ausgeschaltet. Sie strahlt immer noch Licht in der Szene ab, auch wenn sie nicht sichtbar ist. Man sieht sie nur nicht am Himmel. Mit dem Farbwähler kannst du auch ihre Farbe verändern. Fahre über den Farbwähler und du siehst einen äußeren Ring und ein Dreieck in der Mitte. Greife den Ring mit X und bewege den Wähler, um die Farbe zu ändern. Greife das Dreieck in der Mitte, um die Schattierung anzupassen. Ein bläuliches Violett sollte für die Szene gut passen. So langsam sieht das Ganze nach einem Nachthimmel aus. Im nächsten Schritt zeige ich dir, wie man den Himmel anpasst. So langsam schadern die Förstung. Da war die Zähne gut trotzdem zu machen. Ja,掰 hatte schon gegeben. Friesgut wird die Kaffee über die Thorin verheirte. Wille